Hallo, heute ist 31. Juli 2023. Mein Freund, ohne Leiden bildet sich kein Charakter. Ich habe dich wieder an den Baum gefesselt. Und zwar ganz nackt. Ja, mit einem dicken Seil. So dick wie mein Schwanz, weißt du. Überhaupt keine Chance zu entkommen. Ja. Ganz schlimm für dich. Du bist in Schwierigkeiten. Du hast Angst. Du bist hilflos. Niemand kann dir helfen. Nur du und ich. Wir beide im Wald. Ja. So schlimm für dich, weißt du. Ich kann dir machen, was ich will. Ja. Schau mal, was ich dabei habe. Jagdmesser. Hunting knife, you know, very dangerous, very sharp. Klingenlänge 19 cm. Länger als mein Pimmel. Sehr gefährlich, Edelstahl. Ja, schau her. Sehr scharf. Schlimm, weißt du. Willst du mein Messer an deinem Körper spüren? Es kann dich verletzen. Es kann dir wehtun, weißt du. Ja. Do you want to feel my knife on your body? Angst hast du schon, sieht man schon von deinen Augen, weißt du. Ich bin Profi, ich kenne die Menschen, weißt du. Ja. Das musst du früher überlegen sollen. Du hast zu mir Fehler gemacht, und zwar ganz große Fehler. Jetzt kriegst du deine Strafe, das hast du verdient. Ja. Schau her, niemand ist da, außer uns, wir beide. Ein Messer ist nur so gut, wie derjenige, der es führt. Ja. Ein scharfes Messer schneidet am schnellsten und tut am wenigsten weh. Ja, das sagen die Profis, nicht ich. A sharp knife cuts the quickest and hurts the least. Yeah. So ist das, mein Freund. Du bist in meiner Hand. Ich weiß nicht, was ich machen soll mit dir. Du hast zwei Optionen. Erstens, ich kann deinen Arsch zerficken. Wenn du willst. Zweitens, ich kann einige deiner Gliedmaßen abschneiden und sie als Andenken behalten, wenn du willst. Überlege mal, welches willst du? Sag es zu mir. Ich möchte hören, sag es lauter. Say it to me. Keine Angst, sag es zu mir. Soll ich dich ficken, mein Freund? Ja? Okay, das mache ich für dich. Du hast große Angst gekriegt von mir, mein Freund. Ja? Du hast deine Lektion gekriegt. Ja, jetzt machst du nicht einmal Fehler zu mir. Das war nötig, weißt du? Du ärgerst mich immer, weißt du? You make me nervous. Okay, ich verzeihe dir. I forgive you, you know. Hoffentlich machst du nichts mehr Fehler wieder. Dritten Mal gehst du Friedhof. Spaß ist schon vorbei, weißt du. Eins, zwei und dritten Mal zum Friedhof. Glaub mir. Ja, so ist das eben. Ja, das war Szenario, nicht echt. Bisschen Gaudi, weißt du, im Wald. Sonst wird's langweilig. Da gibt's überhaupt kein Wildtiere, nur du und ich. Bisschen Spaß muss sein, oder? Schau mal, amerikanische Spielfilme. Schlimmer als was ich mache. So ist das eben. Also dann, alles Gute für dich. Enjoy your life. Oh yeah. In the
nature.